Alle bindt sich irgendwas hin, mei Kopf tut weh, es is unbequem zum Fahren, alles vibriert und scheppert, Schraubenverlust unterm Fahren. Genau aus dem Grund kaufen wir 96er. Ich hab noch nie jemanden gesehen, der was mit den Händen so umeinander fuchtelt wie ich. Vor allem, es mag ja von außen so lustig sein, wenn die alle die ganze Zeit so: „Ja, was ist denn los? Hä? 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 Spinnst du, spinnst du? Was fährst denn du da?“ Man sieht halt einfach nur das Umeinanderhantieren, ne? Ja, genau, man sieht nur das Umeinanderfuchteln. Vor allem jetzt, oh, Jesus Maria. Ah, hat's mich jetzt gerissen. Das hab ich jetzt ohne Sinn auch gehört. Ah, so wie der Hans gestern, er fährt 50, ich komm mit 90 angeschert, du fährst niemals 50. Ja. Ich komm ja mit dem 90er nicht nach und er sagt, er fährt 50. Also sein Tacho, der lügt ja mir so. Ja. Ah, da, dann fahr raus mit deinem Hobel. Fahr zu, wir bremsen vom Verkehr, aber für die. Okay. 15 Autos hinten dran. Ja, jetzt rollen wir mal vier, is eh kein Auto hinten dran. Is eh rot. Ja, is eh rot. Schauen wir mal. Ja. Warte, kann ich mit der Schrittgeschwindigkeit fahren oder stirbt man? Ja, ich seh schon, da schon. Alter, fährt die untertourig. Brrr, brrr. Da ist er wieder. Er grinst schon wieder über beide Ohren. Ich seh's schon wieder. Er ist schon wieder so glücklich. Schön. Ich sag ja. Alter, Ramon, es ist grün. Sorry. Sorry. Schön, die winkt da. Die winkt, das Mädchen. Wink ihr zurück. Jetzt hat's Mund, es ist grün. Weil der Hadi einfach Gas gibt. See und seine Rasen. Wir sind die Besten. Oh, was ist da? Rein, ruhig, ja. Alter, der ist voll schlimm. Mutterl, fahr zu. Ja, jetzt ist wirklich grün so. Ja, der Leon. Ja, brutal. Das ist ein richtiger Strich halt einfach. Der Wahnsinn, ich denk mir, ein neues Mal. Ein neues Mal. Kann der mal 5 Kilo von mir angeben? Ja, wär 10. Na ja, hey. Er ist abgestorben, er ist abgestorben. Ja. Ich hab den ersten geschaut, wo ich grad stehen bleib. Ja, ja. Und dann auf einmal war's kluck. Ja. Und beim Leon, Alter, er fährt. Ja. Hey, ich bin grün und auf einmal die Kuppe und. Oh, da ist Polizei. Ja, moin. Wir sind mal ruhige Fahrer. Begrenze! Wir stellen uns ordnungsgemäß daher. Andi, wenn's der Ampel ja sagt, es holt's mir halt nicht dafür, nicht letzte Woche ein Schild gebracht. Ja, die dürfen eh als Erste fahren, oder? Weiß nicht. Aber das sind eh Kollegen. Das Blitzer-Marathon geht jetzt los, deswegen. Ah, stimmt. Ja, das sind Kollegen. Ah, bestimmt Zivile. Das sind Zivile. Ja, ja. Ah, jetzt kommen wir schon wieder gar nicht, ne? Alter, ich weiß nicht, was sie alle haben. Entweder gefallen ihm unsere Bikes. Der hat von mir schon wieder so verdächtig hingeschaut. Oh, nein, nein, die hat er angeschaut. Ja, mich hat er angeschaut. Ja, er aber links, ja, links, links. Jetzt stellen wir uns hier und gehen wir ganz schnell weg, weil die Bikes kommen. Ja. Die können uns nichts da, wenn wir stehen. Ja. Andi ist auch dran. Ja. Gut, dann fahren wir Reifen an, das ist los. Okay, das war jetzt eh wieder klar. Dinglefinger Nummer. Wer ist denn das da hinten? Hallo? Wer ist denn das? Keine Ahnung, warum. Was hat die ja gegrüßt? Alles unbegrenzt. Wer ist denn das? Ja, nicht unbegrenzt, aber 100. Das ist ein Straubinger, ich kenn den nicht. Der ist grad neben mir hingefahren und hat mir gewunken. Vielleicht war's die Foto von YouTube her oder so. Ich weiß nicht. So, jetzt bleibe ich wieder stehen und dann Gang rein. Unfall. Alter, ich hab mir grad echt gedacht, die fangen jetzt gleich das Raufen an. Ja. Echt so? Wenn das Ich hab mich voll aufgeregt, ne? Ja, also wirklich, weil er dann das dritte Mal gesagt hat, das kaufen sie sich halt zum Protzen. Da hab ich mir gedacht so, Alter, Was is denn los? Ich bin mir echt net sicher, wer von denen zwei da mehr Ahnung gehabt hat. Alter, haben die jetzt diskutiert? Über was haben die jetzt eigentlich diskutiert? Ich versteh's immer noch nicht. Übers Sportmodus praktisch. Weil BMW hat ja keinen Sportmodus, sondern Dynamikmodus. Ja. Ja, nein, eigentlich der Unterschied zwischen der M9000 und der normalen anscheinend. Ja, die M ist die edlere Marke anscheinend, aber weniger PS irgendwie. Also grad haben sie mich wirklich fast ein bissel aufgeregt. Mit ihrer Diskutiererei, oh. Ja, in der Discorei. Oh Gott! Oh Gott! Alter, was war grad los? Discorei hat eröffnet. Mit der Discorei. Oh Gott! Die waren auch Stillogen, oder? Discorei. Die Discorei war Stillogen. Stillogen. Und stillen gehen. Juhu! Oh, Steinchen auf der Straße. Der größte Erzfeind, Steinchen. Ja. Ja. War net schon der Kleine, das war der Große. Ja, drei große, Alter. Oh, jetzt kommt ein 90 Grad. Wenigstens haben sie da abgeholzt, man sieht jetzt, ob ein Auto kommt. Richtig schön, gemütlich. Ja, gemütlich, ich heb's wieder halbe Runde wahrscheinlich. Ah! Wer mich einfach gefragt hat, warum dass ich mich dazu entschieden hab, ein 690er zum kaufen. Weil's hässlich ist. Genau, weil's hässlich ist. Weil du nur Probleme damit hast. Genau, weil ich nur von der Polizei aufgehalten werde, mein Arsch tut mir weh, alle binden sich irgendwas hin, mein Kopf tut weh, es ist unbequem zum Fahren, alles vibriert und scheppert, Schraubenverlust unterm Fahren. Genau aus dem Grund kaufen wir 690er. Also die Frage, also jetzt ernsthaft. Halt die Nachfrage sein, warum hast du dein BMW, was hat er gehabt, der BMW, oder? Ja, war das nicht der GS oder so? Ja, irgend so ein Ja, Sporttourer ist das. Irgend so ein Sporttourer. Warum hast du den gekauft, hä? Also geil ausschauen tut schon mal nicht. Keine Probleme hast du auch nicht damit, von der Polizei wirst du auch nicht aufgehalten damit. Ja. Rot ist die Liebe, schwarz ist das Loch. Junge, sei tapfer, rein muss er doch. Ja. Ich hab's mir gemerkt, weil ich's ihm versprochen hab. Ich hätt's nimmer zusammengebracht. Nein, grad ist mir wieder eingefallen, weil es ja das und rot. Hä? Wer hat mich jetzt da angehupt? Ich weiß nicht. Aber das, ich weiß nicht. Alter, war das grad lustig. Ich dreh mich um, der andere will den anderen sein Notaus rein da, er gelangt hin, nein, das nicht, dann spielt er mit dem Gas, der eine fährt dir drauf. Ah, schön. Was zocken? Bisschen zocken? Zocken? Bisschen kiffen? Bisschen kiffen? Der Tauli. Bisschen kiffen? Oh, da kommt BMW. Oh. Oh. Was? Das ist kein BMW. Oh mein Gott, das ist ein VW. Ich hab nur die Lichter gesehen, ich hab gedacht, das ist ein BMW. Er schaut auf die Lichter. Ah, das ist ein BMW. Es ist ein Auto. Oh, geil, da kommt ein Auto. Oh, um Gottes Willen. Ein Mercedes. Ein Mercedes. Ja, das wollte ich grad sagen schon. Ein Zermedes. Ein Zermedes. Arni, wer sitzt denn du eigentlich oben? Ich sitz auf meinem Tank. Das schaut jetzt schon lustig aus. Das ist grad die Harley-Fahrerposition, Alter. Meins ist keine Ahnung, was für eine Position. Deine ist, du bist ein Duzius. So ist was aber selber fahren. Wenn der Polizist fragt, warum fahren Sie so? Ja, der Platz auf meinem Sitz hat nicht mehr gereicht. Der ist schon durchgesessen. Mein Arsch hat gejuckt, deswegen sitze ich jetzt auf einer noch härteren Oberfläche. Oh Gott, jetzt bin ich mit den Naschen unterwegs. Ballern! Oh Gott, ich will nicht. Und die nötigen mir jetzt dazu. So, Leute, das war eine richtig schöne Ausfahrt. Ich hoff, der Motovlog hat euch gefallen. Ich bin anders kaputt. Meine Augen brennen, der Blütenstaub ist brutal. Es ist Wahnsinn, wie viel Blütenstaub das unterwegs ist. Ich wünsche auf jeden Fall noch ein schönes Wochenende und noch eine schöne Woche, Leute. Bis zum nächsten Video, Leute. Servus, pfiat euch.